Willkommen zu einem neuen Video. Heute erfolgt ein neues Test zu dem Boxed-Kühler vom Intel Xeon 1230 V3. Den Lüfter, die CPU habe ich im Moment verbaut, wird demnächst aufgerüstet auf das Top i7 Modell 4790K. Deswegen habe ich auch ein Mainboard mit Z-Chipsatz, weil ja viele schon mal gesagt hatten, dass der Z-Chipsatz unnötig ist bei einem Xeon. Ja, ist er, ich weiß, aber das ist eben der Grund, weil ich demnächst aufrüste. Und ich habe es mir damals auch aus dem Grund geholt, falls ich mal aufrüsten sollte auf ein K-Modell, dass das auch geht und ich mir nicht ein neues Mainboard holen muss. Das wäre nämlich schlecht. Und soviel ich weiß, hat dieser Lüfter ein paar Anlaufprobleme, zumindest bei mir. Der startet manchmal erst nach 2, 3, 4, 5 Sekunden. Also der hat Strom wirklich. Aber 2, 3, 4, 5 Sekunden bewegt er sich erstmal dazu anzulaufen. Und dann fährt er erst eine verdammt hohe Drehzahl. Und dann schaltet er runter. Was ich bei dem Lüfter ziemlich witzig finde. Ihr seht, es ist unbenutzt. Kühlpaste ist sogar noch drunter. Das Kupfer glänzt noch. Und dann werde ich immer auf Fan 1 gehen. Behaltet jetzt mal die Drehzahl ein bisschen im Auge. So. Und nee, sonst seht ihr den Lüfter nicht. Ich kann ihn ja auch so stellen. Ein bisschen so. Und dann einfach mal. Ne, das ist das Kabel im Weg, das auch nicht ist. Verbindung steht, tut sich nichts. Niente. Wohlgemerkt 5 Volt. Jetzt höher. Obwohl, nein, mache ich es einfach so. Jetzt schau auf die Drehzahl. (3300). Dann runter. Auf 2000. Also 1200 an Drehzahl weniger. Ist heftig. Hier nochmal das Geräusch. Ich denke mal, der wird auch wesentlich lauter werden können, wenn er wirklich aufdreht. Wieder. Ich weiß nicht, wie das bei PCs ist, wenn er da verbaut ist. Ob der dann auch die enorme Startgeschwindigkeit hat und dann runter geht. Das weiß ich nicht. Und ich glaube, der läuft auch wirklich nur auf 12 Volt. Wenn ich mich jetzt runter drehe. Das mache ich nämlich einfach mal. Kurz hochpushen. Seht ihr? Der will nicht. Also andere Lüfter laufen wirklich schon bei 5 Volt an. Manchmal auch 3 Volt schon. Der macht der nicht. Also halten wir fest, Intel kann keine Lüfter bauen. Ich weiß zumindest nicht, warum das so ist. Dass der erstens so ein Turbo einlegt und zweitens nur bei 12 Volt startet und sonst nicht. Machen wir mal wieder runter. Also achtet jetzt mal auf die Voltzahl.
20, 10 Volt, 9 Volt, 8 Volt, 7, weg. Volt. Tut sich auch nichts. Also ihr merkt, ein ziemlich komischer Lüfter. 9 Volt, ungefähr die Blockbatterie. 10. Tja, ein komisches Teil. Wenn ihr diesen Lüfter im PC verbaut habt, schreibt bitte mal wirklich in die Kommentare, wie der Lüfter sich verhält, wenn ihr den PC startet. Wenn er auf der CPU sitzt, weil das würde mich wirklich mal interessieren. Ob der auch erstmal 2-3 Sekunden braucht, bis der anläuft, oder ob der sofort anläuft. Und wenn ja, ob der auch diesen Turbo einlegt und dann runter geht. Oder sofort die 2000 Umdrehungen pro Minute hat. Das würde mich nämlich wirklich mal interessieren. Hier steht nämlich drauf 12 Volt und 0,28 Ampere. Ich habe auch gehört, bei jedem Intel-Prozessor fast ist ein anderer Lüfter davon bei. Ich zeige euch mal hier die Produktnummer. Könnt ihr mal mit eurem vergleichen. So, da habt ihr sie. Ob das dieselbe ist. Das würde mich nämlich wirklich mal interessieren. Und wenn ich die neue Intel CPU habe, gibt es davon auch ein Unboxing, genauso wie dann den neues Test. Ich habe ja 2 4-Pol-Anschlüsse und dann schaue ich mal, wie sich der Lüfter verhält. Okay, ein etwas längeres Video, aber ich hoffe, es hat euch geholfen und euch gefallen. Bis zum nächsten Mal.